Bonjour, Monsieur le Président. Ich stehe Ihnen zur Verfügung. Ich bin Julien Esbour, ich bin Professor für Kosmologie hier an der RWTH. Ich habe die Ehre, diese Diskussion über Europa moderieren zu dürfen. Ich bin also auch bereit, die Fragen der Studierenden entgegenzunehmen, es sei denn, Sie möchten vorher noch etwas anfügen. Ich möchte Sie zuerst einmal alle begrüßen. Sie haben lange gewartet. Ich danke auch der Stadt Aachen, der Oberbürgermeister, und ich danke den Vertretern der Karlspreisgesellschaft. Mir ist heute Morgen eine gewaltige Ehre zuteil geworden mit der Verleihung dieses Preises, den ich als Anreiz betrachte, weiterzugehen und die Anstrengungen und Maßnahmen fortzuführen, die ich begonnen habe. Kein bloßes Dankeschön für das schon Erfolgte. Ich habe heute Morgen eine Rede gehalten. Am besten wäre es vielleicht, wenn wir jetzt ganz frei miteinander sprechen und ich auf Ihre Fragen eingehe. Ich danke jedenfalls für die Begrüßung und freue mich, hier sein zu dürfen. Nous allons donc prendre les premières questions. Wir nehmen also die ersten Fragen entgegen. Ich bitte um Handzeichen. Die junge Dame dort, dann da hinten jemand und noch eine junge Dame. Bitte. Allez-y. Alors, avant de commencer, toutes les félicitations pour le prix Charlemagne. Zuerst einmal meine Glückwünsche zum Karlspreis, eine wirklich große Ehre. Ich heiße Anna Janssen. Ich studiere katholische Theologie. Ich bin Französin. Und habe folgende Frage. Inwiefern ist Europa eine einzigartige Wertegemeinschaft im Vergleich mit anderen Weltmächten wie China oder Russland? Gemeinsame Werte, können solche gemeinsamen Werte den Wunsch mit Leben erfüllen nach einer demokratischen Kultur in Europa? Ja, wir nehmen erst einmal 3 Fragen zusammen und bündeln sie. Zweite Frage bitte. Mein Französisch ist leider nicht so gut. Ich werde auf Deutsch stellen, wenn das in Ordnung ist. I'm very sorry. Mein Name ist Moritz, ich studiere hier Wirtschaftsingenieurwesen und meine Frage ist, wie Ihrer Meinung nach die EU sich aufstellen muss, um eine Renuklearisierung des Iran, auch einen Konflikt im Mittleren Osten zu vermeiden, vor allem vor dem Hintergrund des Austritts der Amerikaner aus dem Iran-Abkommen und somit auch dem partiellen Wegfall eines Partners im Mittleren Osten. Vielen Dank. Merci. Et une troisième question, s'il vous plaît. Noch eine dritte Frage. Ich mich da gleich an. Mein Name ist Claudia Stenske. Ich studiere Theologie und globale Entwicklung. Und meine Frage ist, dass in der Welt ein Bild von Europa besteht, das nicht mehr zeitgemäß ist und dementsprechend stark in Kritik steht. Und Sie sprechen aber häufig von einem Europa der Visionäre. Und meine Frage ist dementsprechend, wie können wir unser Selbstverständnis als junge Europäerinnen und junge Europäer so anpassen bzw. aktualisieren oder modernisieren, dass wir diese Kritik, die uns entgegengebracht wird, uns dagegen behaupten können und wie wir dem Europa der Visionäre näher kommen können? Vielen Dank für die 3 Fragen. Zuerst einmal für die Frage, die auf Französisch gestellt worden ist. Ich kann Deutsch noch nicht so gut, aber ich versuche zumindest, einen ersten Gehversuch zu machen. Ich bitte um Nachsicht, wenn ich mal ins Deutsche verfallen sollte. Ja, was macht Europa zu einer einzigartigen Wertegemeinschaft? Sie haben das ja schon angedeutet. Hier sind Vergleiche vielleicht angezeigt. Europa, oder Folgendes vorausgeschickt, wenn wir das geografisch sehen, so haben wir dort sehr, sehr viele verschiedene Kulturen und Sprachen. Das Europa der Cafés, von dem George Steiner gesprochen hat, also ein Europa der ständigen Diskussionskultur.
Das Zentrum war also immer wieder von vielen Nebenzentren umgeben. In Aachen hält man sich für das Zentrum des karolingischen Europas. Aber wenn man von Mitteleuropa spricht, ist das schon wieder etwas anderes. Für andere ist das schon der Rand Europas. Jeder hat so seine eigene Sicht. Wir haben da eine Grenze von Österreich bis zum Balkan, das ist auch Europa. Und hier hat also Geografie, Sprache, Kultur sich niedergeschlagen in unterschiedlichster Form. Alle großen literarischen Traditionen haben hier nebeneinander gelebt und daraus ist etwas Einzigartiges entstanden. Mir scheint es erst einmal, diese gemeinsamen europäischen Werte Folgendes zu charakterisieren: eine bestimmte Haltung gegenüber dem Universellen. Europa ist eine Art Palimpsest der großen Religionen. Alle Religionen haben sich dort entweder überlagert oder standen einander gegenüber und versucht irgendwie zurechtzukommen miteinander. Und das ist einzigartig, denn wenn man die anderen Teile der Welt nimmt, so gab es da vielleicht ein oder zwei Religionen. Bei uns hat es alles gegeben. Neben den verschiedenen großen Eroberungen und Imperien vom Römischen Reich über das Karolingerreich bis hin zu anderen Imperien, die wir in Europa gehabt haben. Also eine Haltung gegenüber dem Universellen, die hier entstanden ist. Europa ist im Übrigen auch der Kontinent des Lichts, der Lumière, der Aufklärung. Der Frieden in Europa kam mit den Religionen. Schon Erasmus hatte sich damit beschäftigt. Er wollte etwas universell Vernünftiges finden, um mit den Unterschieden in der Religion zurechtzukommen. Wir haben den europäischen Religionskrieg hinter uns gebracht oder die Kriege wegen solcher weiser Menschen. Wir haben also ganz besondere Verhältnisse bei uns gehabt, immer schon. Das Verhältnis zur Aufklärung, zum Geist der Aufklärung, seit der Renaissance bis hin zu den späteren Philosophen. Im 18. Jahrhundert ging es dann damit wirklich los und das hat Europa geprägt. Im Verhältnis zum einzelnen Menschen. Und das ist die Quintessenz Europas, meine ich. Sie liegt darin, ebenso unsere Werte. Eine einzigartige Bindung an die Freiheit und die Gleichheit. Ein Hang zur Bindung und Freiheit und Gleichheit im Verhältnis, im Spannungsfeld mit dem Einzelnen. China denkt da ganz anders. Da denkt man vielleicht an Gleichheit in einer bestimmten kollektiven Lösung. Man denkt nicht so sehr wie bei uns an Freiheit, überhaupt nicht. Auch nicht in Religionsfragen oder bei Menschenrechten und so weiter. Die Vereinigten Staaten von Amerika haben sich historisch anders entwickelt und haben auch ein Verhältnis zur Freiheit, zur Verfassung. Dort werden aber bestimmte Formen der Ungleichheit geduldet, die nichts Europäisches haben. Europa hat also seit dem 18. Jahrhundert diese einzigartige Matrix entwickelt zwischen Freiheit und Gleichheit. Das führt dazu, dass in Europa eine Art magisches Dreieck entstanden ist. Die Demokratie ist entstanden als Entwicklung aller Freiheiten, aller Rechte des Einzelnen, der Gesellschaft, als Begleitung zur Demokratie. Und das ist ein ständiger Fortschritt für die Einzelnen, die in einer Demokratie leben. Man lernt das in der Schule, man lernt etwas in der Gesellschaft. Es geht um Gleichheit auf diesen Ebenen als Konstante. Und dann denke ich auch noch an das Konzept, das das Deutschland des 20. Jahrhunderts verkörpert hat, soziale Marktwirtschaft. Wir haben also bestimmte Handelssituationen in der Gesellschaft, freier Warenverkehr, aber gleichzeitig werden auch Gleichgewichte hergestellt an Dialog in den Unternehmen, Mitbestimmung und so weiter. Das gibt es nicht überall woanders. Und das ist also ein roter Faden, der sich hier durchzieht, vom Anfang Europas bis in die heutige Zeit. Diese Grundwerte sind hier also die Freiheit, die soziale Gerechtigkeit und der Zugang zu universellen Dingen. Es geht auch um die Kultur der Intelligenz, die Europa selbst für sich braucht. Und das ist der Kern der eigenen Identität. Wir werden vielleicht noch in der Diskussion weiter
darüber sprechen können. Europa hat sich also stets als Innen-Außen gesehen. Nehmen wir Russland. Russland hat nicht das gleiche Verhältnis wie wir zur Demokratie. Das hat man dort eigentlich in dieser Form nie erlebt. Aber Russland hat etwas mit Europa zu tun. General de Gaulle sprach vom Europa, vom Atlantik bis zum Ural, weil es auch um das imaginäre Bild Europas dabei geht. Russland hat etwas mit dem zu tun, was wir lieben. Auch das gehört dazu, zu diesen Werten. Diese Gesamtheit also macht aus uns etwas Einzigartiges. Und ich habe es heute Morgen auch gesagt, als man mir den Preis übergab. Das kommt zum Ausdruck gegenüber dem Universellen, dem überall Gültigen, gegenüber der übrigen Welt und zeigt sich auch dem ständigen Dialog mit dem Rest der Welt, der übrigen Welt. Aber es ist ein Gleichgewicht der Werte, um das es geht. Es gibt keinen anderen Kontinent, der das so zusammenfasst, so sich auskristallieren lässt wie Europa. Zweite Frage, die vielleicht noch aktueller ist, auch wenn sie in gewisser Weise das anwendet, was wir besprochen haben, der Nahe Osten und der Iran als Themen. Können wir Europäer hier etwas bewirken? Der Iran ist ein Thema, das uns seit der Revolution von 1979 beschäftigt. Da hat es ein Auf und Ab gegeben, Augenblicke großer Spannungen. Und es ist klar, dass der Iran sich bewegt hat hin zur Entwicklung von Nuklearkapazitäten. Und die Europäer, später dann auch die Amerikaner, haben dann begonnen, ein Atomabkommen auszuhandeln, 2014, 2015, zur Überwachung der Nuklearaktivitäten für Verteidigungszwecke der Iraner bis 2025. Ist das ein perfektes Abkommen, das alle Probleme regelt? Sicherlich nicht. Dazu komme ich noch. Ist es besser als das, was es vorher gab? Ja. Und deshalb haben wir das hier überhaupt abgeschlossen. Und der israelische Ministerpräsident hat vor einigen Tagen einiges offengelegt zum Thema Iran. Das war vorher schon bekannt. Der Iran hat weitergemacht. Und das war eigentlich eine positive Entwicklung. Die USA haben nun beschlossen, auszusteigen aus diesem Abkommen. Wir Europäer haben gesagt, das ist schlecht aus zwei Gründen. Zuerst einmal sind wir internationale Großmächte und es ist dann nie gut, wenn wir nicht das Recht einhalten, das wir selbst aufgebaut haben und eingeführt haben. Denn wir sind ja die Garanten des Völkerrechts. Wie kann man denn erklären, dass Mächte, die bisweilen auch Gewalt anwenden und das Völkerrecht nicht immer anwenden, wie kann man zulassen, dass diese Mächte davon abrücken, was sie früher beschlossen haben? Gleichzeitig besteht die Gefahr, dass der Iran seine Aktivitäten von früher wieder anfängt. Also ein Rückschritt gegenüber dem, was wir 2015 im Juli des Jahres erreicht hatten. Europa muss also dementsprechend an zwei ergänzenden Achsen arbeiten. Die erste Achse, die ich meine, betrifft die Stabilität. Jede Eskalation muss vermieden werden. Zum einen sind wir also Signatarstaaten und wir bleiben drin und wir verlangen vom Iran, dass er ebenfalls im Abkommen bleibt, dass das nicht alles aufgedröselt wird. Wir dürfen also nicht preisgeben, was wir vor fast 3 Jahren zustande gebracht haben. Leider haben wir letzte Woche erlebt, dass es da Spannungen gibt zwischen dem Iran und Israel mit der Gefahr weiter wachsender Spannungen, einer Eskalation. Und das müssen wir vermeiden. Das hatte ich auch Präsident Rouhani gerade erst gesagt. Und das habe ich auch Premierminister Netanyahu gesagt, Präsident Putin, der in den letzten Tagen ja dieses Ziel wohl auch so gesehen hat. Also kurzfristige Stabilität vermeiden einer Eskalation. Die zweite Achse, an der wir arbeiten müssen, das hatte ich auch im September letzten Jahres vor den Vereinten Nationen erklärt und dann vor einigen Wochen noch deutlicher in Washington, im Vorgriff auf das, was leider jetzt passiert ist.
Viele haben da gesagt, ja, wir können Präsident Trump nicht überzeugen. Gut, ich kenne ihn jetzt seit einem Jahr, ich respektiere ihn sehr. Wir haben eine enge Beziehung, aber das heißt nicht, dass wir wie Magier zueinander halten, dass wenn jemand etwas im Wahlkampf sagt, dann macht er das vielleicht. Er macht das beim Pariser Abkommen, beim Iran-Abkommen. Ich habe auch verstanden, dass er es vielleicht so machen muss, aus seiner Sicht. Aber dann die zweite Achse eben, wir müssen das weitersehen. Ich nehme Israel, Saudi-Arabien und so weiter beim Wort. Sie sagen, 2015 reicht beim Thema Kernenergie nicht aus bei den Atombomben. Gut, da müssen wir über etwas Umfassenderes sprechen. Es gibt da kollektive Bedrohung. Und wir sind bereit, hier einiges mitzumachen und weiter zu verhandeln. Das habe ich auch Präsident Rouhani gesagt. Also 4 Themen, bei denen wir weiterkommen müssen. Zuerst einmal der derzeitige Stand im nuklearen Bereich, Stand von 2015. Dann muss gesichert werden, dass der Iran nie eine Atombombe bekommt. Also auch nicht nach 2025. Dann die ballistischen Kapazitäten des Iran, also die Drohung, solche ballistischen Waffen gegen Nicht-Signatarstaaten in der Region einsetzen zu können. Ich denke an Israel, Saudi-Arabien und mehrere andere Staaten in der Nachbarregion. Und das 4. Thema ist die regionale Strategie des Iran. Die wird vom eigenen Willen geprägt und ist für viele immer bedrohlicher geworden seit 2015. Der Iran unterstützt iranische Milizen in Syrien, im Jemen und so weiter. Die brauchen da einen strategischen Dialog in gutem Glauben, um die regionale Präsenz des Irans einzuschränken. Das sind 4 Themen, da sollten wir jetzt verhandeln, um den nächsten Abkommensrahmen abzustecken. Wenn wir jetzt mit der neuen amerikanischen Administration weiterkommen wollen, dann werden wir in gewisser Weise erstmal das wegschaffen müssen, was die Vorgänger anscheinend aus deren Sicht falsch gemacht haben. Das ist die amerikanische Position, aber so ist das halt. Wir haben den Vorteil, dass wir etwas berücksichtigen können bei allen regionalen Themen. Wir können auf Dauer am Gleichgewicht im Nahen Osten arbeiten. Da sehe ich die Rolle der Europäer und ich glaube, wir sind da auch glaubwürdig. Die französische Diplomatie hat diese Strategie, seit ich im Amt bin, betrieben. Wir sprechen mit allen regionalen Alliierten und haben auch die Möglichkeit, dafür zu sorgen, dass dieser Rahmen geschaffen wird und stabil bleibt. Sonst würde es in die Irre führen. Also kurzfristige Arbeit, um das Bestehende zu bewahren, und mittelfristige Arbeit, um das zu ergänzen durch ein umfassenderes Abkommen bei diesen 4 Teilthemen. Das wird Spannungen geben, da muss man klarsichtig sein, die von den verschiedensten Seiten geschürt werden können. So ist das auch teilweise in der Innenpolitik. Und wir müssen wirklich mit allen sprechen, Garantien geben, damit die Dinge einfacher werden in Richtung auf Stabilität im Nahen Osten. Wir dürfen diese unverzichtbare Arbeit nicht preisgeben. Wir brauchen ein größeres, weiterführendes Abkommen wie vorgeschlagen. Claudia, dann Ihre letzte Frage. Das kritisierte Bild der europäischen Visionäre war das. Gut, Europa wird nicht überall und nicht immer kritisiert. Wir sind es ja im Übrigen auch gewohnt, aus unseren eigenen Diskussionen kritisiert zu werden. Wir kritisieren uns auch selbst, auch in der Europadiskussion. Aber wenn man reist, dann sieht man, dass Europa weiterhin bewundert, beneidet wird und dass man geradezu Europa auch haben will. Und das ist der Fehler, den wir immer wieder haben. Man diskutiert ewig über demokratische Verhältnisse in unserer Gesellschaft. Das ist für uns natürlich wichtig, entscheidend wichtig, aber diese Unterschiede in der Empfindung, die bestehen halt, die werden anders betrachtet. Das darf uns nicht die Stellung in der Welt nehmen. Und Europa schwächt sich, wenn es immer nur Nabelschau betrachtet. Die kleinen eigenen Unterschiede. Letzte Woche war ich im pazifischen Raum in Australien. Und da will man Europa geradezu haben. Australien sieht uns, sagt, wir sind im Commonwealth, wir sind dabei, aber Großbritannien will raus, will den Brexit. Das ist für uns ein Grund zur Angst. Wenn China immer mehr Hegemonie im pazifischen Raum ausstrahlt und die USA den Rücken wenden und das Klimaabkommen nicht haben wollen und auch das unterzeichnete pazifische Handelsabkommen, dann wollen die Australier mehr Europa, interessieren sich für Europa.
und kritisieren uns keineswegs. Überall, wo ich hinreise, spüre ich und erfasse ich, dass ein wirklicher Wunsch nach Europa besteht, nach einem Europa, das den gleichen Weg, den es vorschlägt, auch geht. Gerade Ihre Generation muss das sehen und darf nicht glauben, das sei nun zu Ende mit Europa. Wenn man Inhalte haben will, dann muss man diese Aufgabe wahrnehmen und Europa angesichts dieser heutigen Herausforderungen fördern. Die europäische Souveränität habe ich heute Morgen auch erwähnt. Alle großen Aufgaben, Klima, Energie, Digitales, Geopolitik, Afrika, Migration, alle diese Aufgaben muss Europa anpacken. Alle diese Herausforderungen kann Europa anpacken und bewältigen. Weshalb nicht? Wir konkurrieren mit China und den USA. Wir haben Lösungen für einen so großen Kontinent wie Afrika anzubieten. Angesichts dieser Aufgaben ist es klar, dass wir wirklich die europäische Vision mit neuem Leben erfüllen müssen. Wir müssen also davon ausgehen, dass Europa mit einer Stimme sprechen kann, eine in sich schlüssige Vision anbieten kann. Und wir brauchen dafür Instrumente, die auf dem richtigen Niveau liegen. Es gibt also den Wunsch nach Europa, das darf nicht kleingeredet werden. Wir sollen in all diesen Regionen der Welt eine Rolle spielen, das erwartet man von uns, wegen der genannten Werte. Und wir haben nun die Pflicht, es dahin zu bringen, dass wir mehr Einheit erreichen und vielleicht auch die Feldschärfe vergrößern, also klarer die Dinge sehen, über 20 Jahre hinweg vielleicht in die Zukunft. Wenn man in China, im Pazifik, in den USA ist, dann kann man dort sagen, Europa führt irgendwann bei künstlicher Intelligenz, aber nach ethischen Vorstellungen, Schutz des Einzelnen und seiner Rechte, bei aller Innovation, Ethik und Innovation. Gleichzeitig, das machen weder die Chinesen noch die Europäer. Europa soll das Modell sein für den Energiewandel, den Übergang zu neuen Energieformen mit Energieeinspeicherung und so weiter und so fort. Europa wandelt sich. Europa wird der Kontinent sein, der die Möglichkeit bietet, an die Stabilität Afrikas zu denken durch eine Entwicklungspolitik im Geiste der Partnerschaft. Sicherheit auch für Afrika mit Regeln für die Sicherheit an den gemeinsamen Grenzen und mehr Integration. Europa ist der Kontinent, der es ermöglicht, eine wirkliche Handelsmacht zu werden, die auf das Gleichgewicht achtet, die Spielregeln einhält. Europa ist also ein Kontinent, der investiert, der mehr wirtschaftliche Integration im Inneren betreibt, bei einer Integration der Arbeitsmärkte, der Menschen, der Wanderarbeitnehmer, wie man früher sagte, der die Grenzen überschreitenden Europäer, die woanders arbeiten, in diesem großen Europa, in diesem einigeren Europa mit Chancen für alle. Ich habe keineswegs alles aufgeführt. Diese Ziele müssen wir über 30 Jahre hinweg sehen und diese Ziele müssen wir immer im Auge behalten. Merci, Monsieur le Président. Danke, Herr Präsident. Wir nehmen noch 3 Fragen, da wir an einer Universität sind, vielleicht auch einige Fragen zur Hochschulbildung in Europa. Gibt es dazu etwas? Der Herr in Rosa, glaube ich, die Studierende daneben und dann noch ein Studierender. Bitte schön, an die Mikros. Première question. Ja, guten Tag, Herr Präsident. Mein Name ist Maximilian Gialusis. Ich studiere Theologie und globale Entwicklung und meine Frage lautet, Sie haben in einer Rede davon gesprochen, 20 neue europäische Universitäten zu gründen, das so als Begriff. Was muss denn an Alleinstellungsmerkmal einer solchen Universität sein, um auch auf globaler Ebene wettbewerbsfähig zu sein, auch in Abgrenzung zu Amerika, zu Asien? Und können bestehende Universitäten diese Rolle nicht auch ausfüllen? Merci beaucoup. Une deuxième question. Danke, eine zweite Frage. Je m'appelle Imana Amouri. Merci de nous avoir donné Ich heiße Imana Amouri. avec vous. J'ai fait des études en biologie moléculaire.
auch etwas fragen. Ich studiere Molekularbiologie und spreche Deutsch. Das Hochschulsystem wird oft dafür kritisiert, dass es ein Elitebildungssystem ist. Meine Frage an Sie, auch als Absolvent einer Grande École: Im europäischen Kontext soll die akademische Ausbildung weiterhin für eine Elite oder elitär bleiben oder der Elite vorenthalten bleiben, oder soll sie nach dem Prinzip der Chancengleichheit zugänglicher gemacht werden für alle? Bonjour, Monsieur le Président. Je m'appelle Frédéric. Danke, Präsident. Ich heiße Frédéric. En sciences humaines. Ich studiere Humanwissenschaften. Möchte mit meiner Frage beginnen. Der Gedanke der Universität ist ja ursprünglich geschichtlich betrachtet der gewesen, dass man Universalität haben wollte. Man wollte die Komplexität der Welt an einem einzigen Ort wiedergespiegelt sehen. Es gab dann Formen der Kooperation, es gab Ideen wie Erasmus als Programm. Deshalb meine Frage an Sie. Ihr Vorschlag, europäische Universitäten zu schaffen, ist das eine Herausforderung für die heutigen Universitäten, weil sie zum Beispiel diese Rolle nicht mehr erfüllen, diese universelle Aufgabe? Wäre es nicht besser, sage ich mal, mehr in die bestehenden Universitäten zu investieren, verstärkt zu kooperieren, Projekte zu betreiben, wie zum Beispiel Erasmus? Ja, danke. Ich möchte das ein wenig bündeln, die erste und dritte Frage gleichzeitig ansprechen, die sich ergänzen, und komme dann zur zweiten Frage, die eher die Verhältnisse in Frankreich betrifft und die Frage nach der Elitebildung und der Chancengleichheit. Der Vorschlag einer europäischen Universität geht nicht dahin, dass wir jetzt in eine neue Uni investieren sollten, die aus dem Nichts entsteht und bei der man sagt, das ist jetzt eine europäische Uni, sondern unsere bestehenden Universitäten sollen dahin gebracht werden, hinzuzubauen. Einige haben das ja schon gemacht. Das ist noch nicht vollkommen und auf jeden Fall unvollständig, aber es muss einiges hinzukommen. Wir brauchen wirklich europäische Studiengänge zum Beispiel. Ihre Universität könnte dann also meinetwegen mit Rom, Madrid oder Straßburg meinetwegen oder noch anderen Universitäten in Bratislava und so weiter kooperieren nach den jeweiligen Fachgebieten. Studierende und Lehrende könnten europäische Kurse geben, europäische Ausbildungswege anbieten, mit einem Aufenthalt von einem Jahr meinetwegen an dem Uni-Standort und ein Jahr an einem anderen. Dann noch die dritte Frage. Es geht nicht darum, hier einfach Geld in die Hand zu nehmen für neue Universitäten, die aus dem Boden schießen sollen, auch wenn in vielen unserer Länder weiter gebaut werden muss und allein wegen der demografischen Entwicklung ja immer mehr Studierende kommen. Das ist ja auch schön. Sondern es sollen wirklich europäische Universitäten entstehen, indem man Universitäten, wie sie heute bestehen, freiwillig zusammenführt und diese ersten gemeinsamen Initiativen entwickelt, die es da gibt. Wir haben dann Vorstufen zu Universitäten, die entstehen können, und man hat da von 20 verschiedenen Universitäten bis 2020 gesprochen und so weiter. Sie haben an die Verheißungen erinnert, die es hier geben kann. Universalität in ganz Europa an verschiedenen Standorten. Die Universitäten in unseren Ländern haben ja auch verschiedene Lehrorte. Meinetwegen eine Partnerschaft zwischen 3 oder 4 Uni-Standorten in Europa für den und den Studiengang in der Philosophie, der Mathematik und so weiter. Das wäre wohl auch entsprechend dem Gedanken der Universalität und der Fähigkeit, das an gemeinsam genutzten Orten zu fördern.
Das wäre dann in Richtung auf eine Interessengemeinschaft der Studierenden wie der Lehrenden. Und bei der ersten Frage ist das wohl eine Antwort auf den internationalen Wettbewerb. Wir wollen effizient dabei sein. Was passiert bei den Rankings der amerikanischen und chinesischen Ranking der Universitäten? Die stehen ziemlich oben. Das liegt an der Größe teilweise. Man kann dort einen großen Markt anbieten, Perspektiven verschiedenster Art für große Unternehmen in den USA oder in China. Wir brauchen Universitäten, die es ermöglichen, dass sie auf einen wirklichen integrierten europäischen Arbeitsmarkt oder Forschungsmarkt kommen können oder Hochschulmarkt. Und die Voraussetzung dafür ist eine verstärkte Integration unseres Hochschulwesens. Wenn ich sage, wir schaffen diese europäischen Universitäten, mehr Mobilität für Forscher und Lehrende, die eine Laufbahn einschlagen wollen, das soll dann nicht mehr in einem einzigen Land oder in einer einzigen Uni stattfinden, sondern grenzüberschreitend, europäischer. Auch die Veröffentlichungen sollen so aussehen, die Talente, die man findet, über die Grenzen hinweg. Wir würden also eine kritische Masse mobilisieren, die immer größer würde. Und wenn wir an China oder die USA denken, könnten wir dann aus dem Bestehenden heraus etwas schaffen, eine Vernetzung erreichen, eine gemeinsame Strategie. Etwas, das Europa auf die richtige Ebene hebt, auf das richtige Ehrgeizniveau, um es so zu nennen. Erasmus ist erwähnt worden, das finde ich gut, das sollte man verstärkt fördern, sowohl im Hochschulbereich als auch bei den ganzen Ablegern, die es da gibt. Es geht um individuelle Mobilität. Man kann ein Semester oder so ins Ausland gehen, aber mit Erasmus bekommt man nicht gleich ein europäisches Diplom. Das ist noch nicht voll integriert. Deshalb die Möglichkeit für bestimmte Studierende, hier noch mehr zu bekommen, ein europäisches Abenteuer zu erleben gewissermaßen und dann nach Hause zu kommen. Ich glaube, wir sollten wirklich eine der schönsten Ideen der letzten Jahrzehnte nutzen, Geschmack finden am anderen, am woanders Bestehenden. Das ist eine alte Liebesgeschichte Europa. Und man muss diesen Gefallen am anderen voranbringen, verstärkt sich verwurzeln lassen, Chancen für andere, eine Fusion in unserem Bildungswesen, an den Universitäten, in der Forschung. Alles muss sich ergänzen, nicht unbedingt im Wettbewerb, sondern europäische Universitäten auf der Grundlage der Methode, die ich gerade angesprochen habe. Ja, dann zum Schluss für diesen Block die Frage nach der Besonderheit des französischen Systems und dem Dilemma zwischen der Elitenbildung und der Chancengleichheit. Ich fordere das Recht, hier nicht wählen zu müssen. Man darf nicht auf beiden Ebenen das Niveau senken. Ich spreche von einem Land, wo das bisweilen geschehen ist. Frankreich hat eigene Traumata mit Universitäten erlebt. Ich will hier nicht erzählen, was in dem jeweiligen System an Besonderem vorliegt. Frankreich hat also möglicherweise das System der Exzellenz erfunden, aber immer neben der Universität. Das war das Collège de France in der Renaissance. Also nicht an der Uni selbst, sondern man hat Ableger geschaffen. In denen wurde das dann vorangebracht. Dann das napoleonische System mit den Grandes Écoles, den wirklichen Hochschulen, zuerst für Ingenieure, den Bergbau und so weiter. Und dann hat man das auch mit den Vorbereitungskursen gemacht für die Universitäten und später kamen die großen Forschungseinrichtungen hinzu, Großforschungseinrichtungen, wiederum neben der Universität, CNRS und so weiter, was es bei uns da alles gibt. Also die Geschichte des Wissens bei uns ist immer ein wenig zerstückelt daneben gewesen. Ich habe das von einem französischen Philosophen entliehen, von Deriban. Frankreich ist ein aristokratisches, egalitäres Land, hat er gesagt. Die Gleichheit fasziniert uns, aber wir verfahren nach aristokratischen Regeln. Und wenn man ein Elitesystem hat und man das irgendwie hinbekommt zusammen, dann ist das gut. Aber man darf sich da nicht täuschen lassen. Alle anderen Systeme, die auf diesem Universitätsmodell aufbauen, in ihrem Funktionieren, haben ebenfalls eine Selektion betrieben, eine Auswahl, eine Form der Elitenbildung. Über Diplome, Studiennachweise, Ableger verschiedenster Art,
auch über finanzielle Faktoren. Das kostet manchmal ja auch richtig Geld. Das französische System hat Besonderheiten, man darf aber nicht naiv sein. Aber wenn eine Uni so aussieht, muss es nicht gleich ein Trumpf für alle anderen sein. Es gibt immer Elite und wir brauchen auch Eliten für verantwortungsvolle Positionen, wo wirklich etwas geleistet werden kann. Das muss aber eben leistungsabhängig erfolgen. Wir können aber alle auch dafür eintreten, dass unsere Auswahlmechanismen verknüpft werden mit der Leistung des jeweiligen Einzelnen. Da muss sich nicht unbedingt nur eine bestimmte Schicht der Gesellschaft widerspiegeln. Im französischen System beklage ich das, dass man mit seiner Herkunft unter Umständen bevorzugt ist. Nicht nur in Frankreich übrigens. Das fängt im Kindergarten an, in der Vorschule. Man muss also mehr in die Bildung, gerade bei den Kleinen aus den benachteiligten Schichten investieren. Das ist logisch. Man muss also immer versuchen, alle mitzubekommen. Man muss alles auch dafür tun, dass die Auswahl in einem bestimmten unverzichtbaren Augenblick nicht ungerecht ausfällt. Sie darf nicht nach dem Geld gehen. Es dürfen auch nicht Ungleichheiten der Gesellschaft einfach reproduziert werden. Das ist unsere Aufgabe und damit haben wir seit einem Jahr angefangen über die Vorschule, die Primarstufe und dann geht das weiter durch das System bis an die Hochschule in Frankreich. Diese Hochschulreform, die wir durchziehen wollen, hat einige Voraussetzungen für ein integriertes System auf europäischer Ebene. Unsere Universität muss in der Lage sein, Menschen Halt zu geben, eine Orientierung zu geben, mehr Individualität für die Studierenden, damit sie Erfolg haben können. Wir haben bei uns in Frankreich ein System, wenn man aus bescheidenen Verhältnissen kommt, hat man viel weniger Aussichten als jemand aus begüterten Kreisen in das System der Grandes Écoles einzudringen. Wenn man aus bescheidenen Verhältnissen kommt in Frankreich, dann steht man dumm da. Man kennt die falschen Leute, man ist nicht eingebunden, man weiß nicht, wie die akademischen Ergebnisse ausfallen werden, was der Beruf später ergeben kann. In vielen Fällen kommen sie nicht einmal über das erste Jahr hinaus. Ist das Chancengleichheit? Kann man das so nennen? Das ist das Gegenteil davon. Das muss sich ändern. Das ist eine Luftspiegelung, eine Fata Morgana des Egalitarismus, wo der Zufall zur Regel wird oder geworden ist. Und wenn der Zufall die Dinge regeln soll, dann kommt nicht alles richtig zum Ende. Und wir sind eben nun dabei, dass wir Folgendes versuchen. Wir wollen viel mehr Mittel in die Bildung von jungen Menschen aus den benachteiligten Vierteln zu stecken. Wir wollen das besser begleiten, bessere Berufsausbildung und Beratung durchführen. Nach dem Bac, nach dem Abitur soll es dann auch positiver weitergehen mit einer besseren Ausrichtung in Frankreich und international. Es müssen die Voraussetzungen für den Erfolg geschaffen werden. Wenn Sie Technik machen, haben Sie dann genauso viele Aussichten wie jemand, der Biologie studiert. In der Medizin nicht. Gibt es da Übergänge, werden da Brücken geschlagen, mit denen man dann weiterkommen kann? Da muss also noch viel geschehen. Wir müssen also Ausbildungsgänge mit Übergängen zwischen verschiedenen Bereichen schaffen und an die Einzelnen denken. Und je nachdem, was Sie als Studiengang gewählt haben, mit den verschiedenen Stufen, muss dann auch eine Auswahl möglich sein, damit die besten Positionen bekommen können, leistungsabhängig wohlgemerkt, nach dem Talent, das die Professoren zum Beispiel bewerten. Dann finden Sie auch eine Stelle, unabhängig vom Studien- oder Ausbildungsgang. Aber ich muss ganz offen sagen, wenn man nun hier erklärt, wir kämpfen gegen die Elitenbildung an, dann wird man nie die Chancengleichheit automatisch voranbringen. Wenn man für Chancengleichheit eintritt, dann muss jemand unabhängig von der Herkunft aus der Gesellschaft weiterkommen können, wenn der entsprechende Wille da ist, wenn die Leistung gebracht wird, die verlangt wird. Das ist die Emanzipation, Mobilität in der Gesellschaft, gesellschaftliche Aufstiegsmöglichkeiten. Und wir versuchen das bei uns. Wir machen das in Frankreich. Wir wollen das Ganze verbessern. Und das müssen wir eben auch in ganz Europa hinbekommen, damit junge Menschen unabhängig von der Herkunft, geografisch oder gesellschaftlich gesehen, bei entsprechender Leistung vorankommen kann. Denn wir werden Regeln einführen, die alles begleiten, die orientierend wirken.
im Bildungswesen auf europäischer Ebene. Nous allons maintenant prendre quelques questions. Wir nehmen jetzt noch einige wenige Fragen hier von der Bühne her direkt. Ich möchte Sie bitten, sich der Bühne zu nähern, meinetwegen. Der Herr da hinten, die Dame und bitte auch noch hier jemand. Guten Tag, Uwe Böster, ich studiere Geowissenschaften und Georessourcenmanagement. Herr Präsident, Sie sprechen von Europa in einem Europa, wo ein Kern teilweise Themen, die jetzt anstehen, ich möchte nicht alle aufzählen, schneller angehen kann als alle Mitgliedstaaten. Und da würde ich gerne wissen, wie Sie sich vorstellen, diese unterschiedlichen Geschwindigkeiten ausbalancieren zu können, sodass wir nicht langfristig einen gewissen Teil von Europa so weit abhängen, dass sie keine Perspektive zum Anschluss mehr haben. Vielen Dank. Hallo, ich heiße Anita Ziegler, ich studiere Umweltingenieurwissenschaften und ich habe folgende Frage. 80 Kilometer von Aachen entfernt steht das belgische Atomkraftwerk Tihange, an dem der französische Staat indirekt Anteile hat. Die Menschen in der Region Aachen sorgen sich um ihre Sicherheit und ich würde gerne von Ihnen wissen, als französischer Staatspräsident, wie können Sie die Sorgen dieser Menschen ernst nehmen und gleichzeitig die Versorgungssicherheit gewährleisten? Monsieur, une troisième question. Sehr geehrter Herr Präsident, mein Name ist Nils Honkomp, ich studiere Politikwissenschaften und es ist eine traurige Tatsache in Deutschland, in Frankreich, aber auch in anderen Staaten Mittel- und Osteuropas, dass die Nationalisten auf dem Vormarsch sind. Das resultiert unter anderem auch daraus, dass viele Menschen Angst vor der Zukunft haben, also vor verschiedenen Problemen, zum Beispiel den Folgen des demografischen Wandels, den Folgen des Klimawandels oder der Veränderung unserer Arbeit durch die Automatisierung und Digitalisierung. Meine Frage wäre jetzt, gibt es noch Möglichkeiten, das irgendwie zu ändern? Also kann die Politik im Rahmen des Nationalstaats überhaupt noch darauf reagieren? Und wie stehen Sie zu der Idee einer Europäischen Republik der Region? Merci beaucoup. Je vais peut-être d'abord répondre. Ja, danke. Ich gehe zuerst einmal auf die Frage zum Kernkraftwerk ein. Und dann kommen die beiden Europafragen. Kernenergie. Ich habe ja vorhin schon gemerkt, dass einige aus der Bevölkerung sich vehement geäußert haben zu dieser Thematik. Wir haben auch Cattenom an der luxemburgischen Grenze. Das ist auch so ein Fall und beunruhigt Teile der Bevölkerung. Wir sollten hier bei den Fakten bleiben. Und bei allen Themen gibt es natürlich Ängste. Das müssen aber berechtigte Ängste sein. Man muss dann sagen, wie man weitermachen will, wie man eine europäische Strategie hinbekommen kann und welche. Deutschland hat sich für den totalen Atomausstieg entschieden, Frankreich nicht. Das sind Entscheidungen, die national getroffen werden. Gehe ich nun davon aus, dass ich Aachen gefährde mit einem Kernkraftwerk oder Luxemburg mit Cattenom? Gut, mehr als 70% des Stroms in Frankreich kommen aus Kernkraftwerken. Wenn ich das für gefährlich hielte, würde ich alle Kraftwerke bei uns schließen lassen. Das wäre dann nicht verantwortlich. Und ich möchte Sie bitten, diese Technologie, die wir seit 60, 70 Jahren beherrschen, zu betrachten. Hat es direkt oder indirekt mehr Tote gegeben als durch Kohlekraftwerke oder nicht? Nein, weniger. So ist das nun mal. Und wir in Europa haben heute das höchste Anspruchsniveau bei der Nuklearsicherheit. Das erklärt ja auch die Verzögerungen beim Bau neuer Kraftwerke. Die Ansprüche, die wir haben, die Forderungen, die wir stellen. Man muss da schon vorsichtig sein. Bestimmte internationale Großkonzerne verkaufen ihre Kraftwerke mit sehr niedrigen technischen Ansprüchen. Wir haben die höchsten der Welt.
bei Kernkraftwerken. So muss das halt sein. Wenn der geringste Zweifel besteht bei irgendwelchen Reaktorblöcken, dann werden die geschlossen. Das haben wir in Frankreich gehabt. Zweifel ist immer erlaubt. Es gibt eine ständige Untersuchung mit einer entsprechenden unabhängigen Kontrollbehörde, die dem Parlament Rechenschaft ablegt, in einer ständigen Diskussion. Ich erkläre hiermit die Entscheidung, die wir in Frankreich getroffen haben. Ich habe nicht den geringsten Zweifel daran, dass das französische System technisch, industriell betrachtet, was die Überwachung angeht und so weiter, wissenschaftlich gesehen sicher ist. Sonst würde ich alle Kraftwerke schließen lassen. Sie haben da also die gleiche Garantie wie das französische Volk. Die Diskussion ist aber eine sinnvolle Diskussion. Das spricht für das europäische Gewissen. Sie sagen vielleicht, ich bin Deutsche, Sie sind Staatspräsident in Frankreich. Das hat aber Folgen für mich. Die deutschen Entscheidungen haben auch Folgen für Frankreich. Kohlekraftwerke zum Beispiel haben auch Auswirkungen woanders. Wenn man geostrategische Entscheidungen mit Russland trifft, dann hat das auch Folgen. Was heißt das nun? Wir müssen eine wirkliche Energiepolitik bekommen, eine europäische Klimapolitik. Damit haben Sie völlig recht, die müssen wir aufbauen. Wir haben angefangen, wir haben ein System für Emissionen geschaffen, ein gemeinsames System. Aber wo liegen unsere Prioritäten? Das Pariser Abkommen, das berühmte Klimaabkommen von Paris, sah vor, Emissionen, CO2-Emissionen zu reduzieren. Um den Planeten zu retten, muss man Folgendes sagen. Wer hier direkt stirbt an den Folgen, das sind sehr, sehr viele, das sind Einzelpersonen, die CO2 erleiden müssen. Das hat dann Folgen für den Autoverkehr und so weiter und so fort. Wo setze ich nur die Priorität? Man kann natürlich alle Kraftwerke, alle Kohlekraftwerke, alle Wärmekraftwerke schließen, bis dann und dann, 2021 meinetwegen. Das ist für mich wichtiger als die Schließung von Kernkraftwerken bei uns, denn das ist im Augenblick die emissionsfreundlichste Form der Energieerzeugung in unserem Land. Das wäre der erste Punkt. Wir müssen da kohärent bleiben. Es gibt ja schon eine CO2-Reduktionsstrategie in ganz Europa und wir sollten dabei an den Verkehr denken, die Mobilitätsthematik und so weiter. Wir haben eine französische Strategie, die ich kohärent finde mit ihren Ergebnissen, aber das muss auf europäischer Ebene gehoben werden. Und wenn wir da sind, dann müssen wir dort einen Mindestpreis, zum Beispiel für Kohle, festlegen. Und für CO2 meine ich. Das ist der einzige Weg voran. Nur so können wir weiterkommen. Da müssen sich alle daran halten. Dann müssen wir auf europäischer Ebene massiv investieren. Und das sehe ich wie die Bundeskanzlerin. Wir müssen investieren in Energiespeicherung. Denn wie kann ich schneller vorankommen von der Kernenergie zu erneuerbaren Energien? Über Energiespeicherung. Gut, man sagt, ich schließe ein Kernkraftwerk und wenn dann erneuerbare Energien etwas Vergleichbares stattdessen schaffen, wo sind wir dann? Wir haben noch nicht die richtigen Speichertechnologien in dem nötigen Maße. Da ist eine technische Entwicklung nötig, damit wir bei der Speicherung tatsächlich vorankommen und erneuerbare Energien in nicht intermittierender Form hinbekommen. Wir brauchen eine Partnerschaft auf europäischer Ebene. Wir müssen investieren in entsprechende Lösungen der Energiespeicherung, müssen das gemeinsam tun und entsprechende Industrien aufbauen. Dritter Punkt. In Verbindung mit allem, was ich zu Instabilität gesagt habe, wir dürfen uns nicht täuschen. Man darf die Souveränität nicht mit der anderen tauschen. Ich kann jetzt nicht die Kernkraftwerke bei uns schließen, um dann von Gas, was weiß ich, abhängig zu sein. Das sind nicht meine Prioritäten, das will ich ganz offen sagen. Ich will sicherlich unsere Kernenergieabhängigkeit vermindern, eine entsprechende Strategie haben, aber wir wollen dafür nicht unbedingt oder überhaupt nicht Kohlekraftwerke haben oder andere Wärmekraftwerke. Da muss etwas anderes kommen. Das ist ganz einfach und da brauchen wir entsprechende Szenarien. Man darf das nicht nur leidenschaftlich sehen. Andere werden die Kosten davon auch an unserer Stelle tragen müssen, je nachdem. Die CO2-Bilanz ist nicht gut, die geopolitische Bilanz auch nicht. Das müssen wir offen sehen.
Schließlich noch Folgendes. Wir brauchen alle einen Schutz vor diesen Gefahren und für unsere Interessen. Also eine Besteuerung an der Grenze bei bestimmten Industrietätigkeiten wäre sicherlich angezeigt, wenn diese Tätigkeiten Schaden anrichten. Das war jetzt ein kleines Panorama der Energiepolitik und die Industrie muss also mehr erneuerbare Energien, saubere Energien, das muss gefördert werden, da müssen wir weiterkommen. Man kann nicht sagen, konkurriert jetzt bitte mit der Wirtschaft in anderen Teilen der Welt, die dort eifrig alles verschmutzen. Man kann natürlich auch hier Eigenmittel im europäischen Haushalt für solche Zwecke vorsehen, für saubere Energien. Es geht also nicht um Angst vor der Kernenergie, vor ungelösten Problemen. Ich kann garantieren, dass dort, wo ich bin, alle technischen und demokratischen Garantien bestehen. Die Sicherheitsbehörde im Nuklearbereich bei uns führt einen transparenten Dialog mit den Bürgern, mit den Behörden, mit den Städten und Gemeinden, um alle Fragen zu beantworten, die Sie mit Recht aufgeworfen haben. Und das geht ja über die Grenzen hinweg und ich werde alles tun, was ich tun muss, damit diese demokratische Diskussion in eine Gesamtstrategie eingebettet wird, die mir stimmig zu sein scheint und unseren Zielen beim Klima und bei der Energiepolitik generell und der Volksgesundheit entspricht. Dann noch Ihre beiden Fragen zu Europa. Ich schlage nicht vor, dass bestimmte europäische Länder keine Perspektive haben können oder sollten. Es ist ganz einfach so, dass wir in vielen Fällen keine gemeinsamen Perspektiven sehen. Wir sind so weit, wie ich heute Morgen schon sagen konnte, dass wir im letzten Augenblick den kleinsten gemeinsamen Nenner finden müssen, um Schlimmeres zu vermeiden. Bei der Finanzkrise war das so und so weiter. Es fehlt an großen, weitblickenden Perspektiven. Woran liegt das? Wir sind einfach zu viele am Verhandlungstisch. Gut 28 waren wir, bald nur noch 27. Da haben wir das Thema Einstimmigkeit und das macht keinen Spaß. Es wird nicht mehr akzeptiert, dass man weitermacht, indem eine große Sperrminderheit eben besteht und alles unmöglich macht. Das ist das große Problem. Also wenn man weiterkommen will, dann ist das die Sperre. Man kann hier viel vergemeinschaften und das Parlament kann bisweilen auch Fortschritte erzielen, aber im Europäischen Rat bleibt es dann hängen, wegen der Verhältnisse bei den Abstimmungen. Und bei den Mitgliedstaaten können wir also nicht mit Visionen über 20, 30 Jahre hinweg ohne weiteres ankommen. Wir brauchen also mehr Kohärenz und mehr Visionen. Ich will ja keine Perspektive malen, sondern jedes Land in Europa muss seine eigenen Perspektiven verfolgen. Wenn man die letzten 10 Jahre nimmt und zurückblickt, müssen wir fragen, ob wir die Konvergenz in Europa verbessert haben. Ich habe so meine Zweifel. Wenn ich an Ungarn erlebe, wo Strukturfonds genutzt werden, damit man Steuerdumping betreiben kann und alles mögliche andere noch, und man sich nicht mehr an die Rechtsstaatsprinzipien in allen Bereichen hält, dann habe ich wirklich meine Zweifel, ob ich das gut finden soll, ob das das Ziel der Gründerväter war oder das Ziel unserer Strukturfondspolitik. Oder andere Beispiele, Polen meinetwegen. Da werden die Rechtsstaatsvorschriften verletzt. Das ist auch das, was der Europarat vorgeschrieben hat. Schaffung eines Rechtsstaats und Schutz desselben. Wir haben den Eindruck, dass hier eine negative Konvergenz entstanden ist. Dieses 27er Europa muss wieder den alten Regeln folgen. Die reichen Länder haben sich bereit erklärt, einzuzahlen, damit die anderen nicht wieder einen falschen Schwerpunkt anstreben. Man hat da viel zugelassen. Man hat zugelassen, dass Europa ein Europa des Steuer- und Sozialdumpings und des Demokratiedumpings wird. Da haben wir die Strukturfonds und vieles wird dann angestrebt, vieles will man haben, aber anderes will man dann nicht zulassen, obwohl es gegen die Regeln verstößt. Und dann haben wir Entsenderichtlinien und andere Fragen und so weiter. Wir brauchen Europa, wir müssen Europa schützen.
aber vieles wird nur nach eigenen Kriterien gewertet. Nein zum fiskalischen und sozialen Dumping und demokratischen Dumping. Das ist eine Perspektive, denn viel ist da verloren gegangen. Wir müssen den roten Faden wiederfinden des Europas der 80er Jahre. Da müssen wir wieder hin. Und nun muss man sich, wenn man dieses einigere, souveränere, demokratische Europa aufbauen will, dann sind wir noch nicht da. Einige stehen dem im Wege. Einige Probleme liegen bei den Gründerstaaten, einige bei den Neulingen. Das sind Regeln, die man nicht ewig weiter in der Form wie bisher dulden kann. Es geht nicht an, dass einer den ganzen Club blockiert. Frankreich hat das vor 50 Jahren auch mal gemacht. Aber dann gab es Referenden und so weiter und viel wurde dadurch blockiert, auch durch Frankreich. Gut, wer blockiert, der sollte die anderen zumindest alleine weitermachen lassen. Europa hat diesen Weg aber nie beschritten und wir müssen jetzt wirklich weiterkommen. Zeitweise hat man zu zweit versucht, Europa voranzubringen. Man fing damals an mit der Montanunion, der EGKS, mit zu sechst. Dann ging es weiter. Dann kamen die ersten 3 Neuen hinzu, weitere Erweiterungsrunden. Man hatte immer mehr Ehrgeiz entwickelt. Und dann kamen auch damit in Verbindung damit Probleme. Die Einstimmigkeitsregel. Es reicht mittlerweile aus, dass einer sich querlegt und nichts geht mehr. Und das ist der derzeitige Zustand. Wir brauchen dementsprechend, dass ein harter Kern eine integrierte Souveränität schafft, mehr Solidarität sichert. Denn das ist die Voraussetzung in Europa, damit wir weiterkommen. Wir müssen uns immer wieder sagen, wir haben hier 2 Regeln. Eine Regel, wer nicht mitmachen will, darf nicht blockieren, was die anderen machen wollen. Aber die Tür ist nie verschlossen, wenn jemand wieder mitmachen will im Club. Und dann kann eine positive Dynamik entstehen. Und diese aufrichtige Grundhaltung möchte ich allen europäischen Staaten anbieten. Haben wir denn die Öffentlichkeit in bestimmten Staaten mit der Erweiterung glücklich gemacht? Die Nationalismen sind nach der Erweiterung stärker geworden in bestimmten Ländern. Ein Europa, das müde geworden ist, bürokratisch geworden ist, kann nicht mal am Rande des Kontinents alle glücklich machen. Das geht so nicht. Wir müssen hier eine wahrhaftige Sprache führen. Das gilt auch für die Erweiterung. Für Fragen wie den Balkan. Wir brauchen hier auch strategische Beziehungen zu Russland. Wir wollen auch Perspektiven zum Beispiel für die Ukraine. Aber im Augenblick kommen wir nicht weiter. Mit 27 haben wir da auch große Schwierigkeiten. Können wir auf 33 kommen? Nein, im Augenblick. Nein, wir brauchen jetzt wirklich eine Vertiefungsphase, eine Phase der demokratischen Vertiefung, des demokratischen Ehrgeizes. Wir brauchen einfache, klare Perspektiven für den Balkan und andere. Wir können nicht sagen, wir nehmen euch nächstes Jahr voll integriert auf. Das wäre lächerlich. Wir müssen im Rahmen bleiben. Auch die Türkei ist hier anzusprechen. Ich habe mit Präsident Erdogan auch darüber gesprochen. Die Türkei sollte auf Europa blicken, nicht den Weg des Schlimmsten beschreiten, aber jetzt ein neues Integrationskapitel mit der Türkei aufschlagen? Nein, würde ich sagen. Das geht im Augenblick nicht. Wir brauchen einen anspruchsvollen Dialog nach unseren Prinzipien. Dort entfernt man sich davon. Wir brauchen eine Strategie der Zusammenarbeit auf Dauer. Und wir müssen da Erfolg haben. Und auch Russland muss sich uns zuwenden dabei. Wir brauchen einen integrierten, harten Kern, der offen bleibt. Und dann ein weiterer Kreis, wo man Migrationsfragen und andere Themen dieser Art angeht. Und dann noch ein größerer Kreis, vielleicht verwandt mit dem Europarat und verschiedene Formen der Partnerschaft. Ein einziger geschlossener Kreis kommt aber keinen Millimeter voran, wenn immer nur Einstimmigkeit gegeben sein muss. Das entspricht nicht dem europäischen Geist, nicht den Verheißungen, mit denen wir angetreten sind. Also ein Europa mit verschiedenen Geschwindigkeiten, weil es heute schon so ist. Schon bei Schengen ist es so. Ein Europa mit verschiedenen Geschwindigkeiten sollte aber die Dinge beschleunigen, statt den Rückschritt einzuleiten. Dafür trete ich ein.
C'est ce qui rejoint votre dernière question sur Und das knüpft an Ihre letzte Frage zum Nationalismus. Was machen wir da? Die Regionen sind betroffen von der Dezentralisierung. Das hängt vom System ab, einem föderalen System und so weiter. Das sind jedenfalls Akteure, die Städte und so weiter, die hier wichtig sind, damit wir die Politik mit mehr Vitalität, mehr Leben erfüllen. Aber der Schlüssel liegt auch in unserer Fähigkeit, über diese europäische Souveränität nachzudenken und unsere Fähigkeit, wieder Kontrolle zu erlangen. Angesichts der großen Risiken, an die Sie erinnert haben und die wir seit Beginn dieser Diskussion angesprochen haben. Man kann nicht einfach sagen, ja, mehr Befugnisse für die Regionen, für die Städte. Man kann das weitertreiben bis zu einem europäischen Feudalismus, hätte ich fast gesagt. Ich glaube deshalb, dass die Lebenskraft der Städte und so weiter wichtig ist für die Ausformbarkeit des künftigen Europas. Alle großen Risiken, von denen wir sprechen, brauchen die europäische Souveränität. Wir brauchen mehr Flexibilität und auf europäischer Ebene muss es einige geben, die die Verantwortung übernehmen wollen, mit einer Stimme sprechen über die Risiken bei Energie, Klima und so weiter. Man darf nicht immer nur an das Naheliegende denken. Wir brauchen also vor allem ein Tandem zwischen Souveränität und Solidarität. Man hat wohl einen verhängnisvollen Fehler während der letzten Jahre und Jahrzehnte gemacht, als man zuließ, dass das Konzept der Souveränität den Nationalisten anheimgestellt wurde. Das waren die, die glaubten, wir können Kontrolle ausüben über die Verhältnisse. Es geht nicht darum, dass man in den einzelnen Ländern alles kontrolliert durch Souveränität. Natürlich gibt es die nationale Souveränität, ich verkörpere sie bei uns. Das hat seine Bedeutung. Aber das muss man mit der europäischen Souveränität verbinden. Der französische Staatspräsident, und ich habe versucht, das in der Antwort vorhin zu sagen, sieht das Problem Klima, Digitales und so weiter. Das kann ich aber nicht alleine angehen, das Problem. Ich brauche eine europäische Souveränität, um da tätig werden zu können. Natürlich gibt es dann Risiken und Ängste, die entstehen oder schon da sind. Wenn man Europäer ist, dann ist man gegen jede Form der Souveränität im einzelnen Land. Dann macht man aber vielen Leuten, die dort leben, Angst, weil sie um ihre nationale Souveränität fürchten. Wir müssen aber einen großen Fehler vermeiden. Wenn man für Europa eintritt, für die Offenheit in Europa, dann heißt das nicht, dass man für einen Ultraliberalismus kämpft. Wir brauchen hier die richtige kollektive Entscheidungsebene und die Gültigkeit der Regeln auf europäischer Ebene. Wir müssen wieder die Dinge unter Kontrolle bringen in einem schützenden Europa mit den richtigen Diskussionen und den richtigen Entscheidungen. Das haben wir bei der Entsenderichtlinie erlebt. Europa, sagen da viele, das ist wunderbar, aber viele kommen zum Mindestlohn, nehmen uns die Arbeitsplätze weg und Unternehmen werden verlagert. Das ist nicht Europa, sagen viele dazu. Das ist richtig, das ist eine Perversion Europas. Wir arbeiten daran, an neuen Rechtsvorschriften und so weiter, damit das besser geht künftig. Man muss an die Solidarität auf europäischer Ebene neu denken, muss man einiges neu gestalten. Wir können über bestimmte Dinge selbst entscheiden. Das hängt von uns ab. Denken Sie über die Lösungen nach, diskutieren Sie das. Ich kann heute schon sagen, wenn die eine Lösung der anderen vorzuziehen ist, dann nehmen wir die andere. Und das Schlimmste für die Regierenden ist es, dass vieles nicht entschieden werden kann. Wenn man nichts entscheidet oder nichts entscheiden zu können glaubt, dann überlässt man alles den Nationalisten. Das haben wir beim Brexit gesehen. Und nachdem das Versprechen gemacht worden war und man das Volk überzeugt hatte, hat man sich der Verantwortung entledigt und hat die politische Ebene verlassen, um das Ganze anderen zu überlassen. Es kommt hier an auf Solidarität. Wir brauchen, wenn wir den nationalen Egoismus überwinden wollen, diese Solidarität. Je le dis, je le sais bien, je le dis ce matin, depuis un pays. Ich habe es heute Morgen schon gesagt.
Die gemeinsame Position in Deutschland, jedenfalls in den letzten Jahren, war vielleicht eher, die wollen Solidarität haben, wollen aber nur unser Geld. Das scheinen viele zu denken. Hinter den schönen Ideen geht es um das Geld, unser Geld, an das man denkt bei den anderen. Ich betreibe seit einem Jahr Reformen auf dem Arbeitsmarkt, im Bildungswesen, bei der Eisenbahn. Die Regierung ist hier sehr tätig. Eine Reihe von Abgeordneten sind dabei, sind mitgekommen. Und wir in der Regierungsmehrheit machen diese Arbeit im Geiste der Solidarität Frankreichs mit Europa. Frankreich hat genauso viel gezahlt während der Krise, der Schuldenkrise wie Deutschland. Frankreich ist bereit, noch mehr beizutragen für einen europäischen Haushalt und eine neue Euro-Lösung. Wir brauchen aber Solidarität dafür, sonst drohen wir, die anderen zu ersticken. Es gibt Augenblicke der Hegemonie in Europa. Frankreich war das zu Anfang der 2000er Jahre. Deutschland war damals der kranke Mann Europas, hieß es und so weiter. Die Deutschen haben dann Reformvorschläge gemacht. Die Franzosen sagten, ach, wir können abwarten, machen wir später. Deutschland hat die Reform durchgezogen und stand danach besser da. Aber es gab europäische Solidarität für Deutschland dabei. Das darf man nicht vergessen. Als Deutschland schwach war, war Europa dabei und hat geholfen. Heute ist Deutschland stark wegen dieser Reformen vor der Finanzkrise. Deutschland ist im Augenblick überaus stark. Das ist die stärkste Volkswirtschaft mit gewaltigen Überschüssen im Haushalt und im Handel. Das ist während der Krise bergab gegangen, dann wieder hoch. Dann kam das Thema Eurozone. Und dann kam China hinzu. Und die Handelsüberschüsse gehen immer zulasten von irgendjemandem anderen. Portugal, Italien, Spanien sind genannt worden. Dort hat man Anpassungsmaßnahmen durchgeführt, die kein anderes Land seit dem Zweiten Weltkrieg erleben musste. Dort hat es Reformen gegeben, mit denen man die Löhne gesenkt hat, die Renten verringert hat. Die realen Beträge, meine ich. Und heute noch geht das weiter. Dennoch immer noch 25–30% Arbeitslosigkeit. Und wir können da nicht sagen, wir wollen keine Solidarität mit den anderen. Das ist die falsche Position. Wir müssen an die Jugendlichen dort denken. Sie werden sonst die Opfer der Nationalisten. Es geht um ein Thema, das man mit Solidarität beschriften kann. Ihre Pflicht sieht also heute so aus, dass Sie auch dieses Europa vor unserer Tür sehen und daran denken. Europa ist nicht 80 Kilometer entfernt, sondern hier, präsent. Ich habe von den Universitäten gesprochen. Als man Europa aufbaute, sagt man nicht, wenn du ein junger Andalusier bist oder ein junger Einwohner von Lissabon, dann komm nach Paris oder nach Aachen, studiere da. Sondern diese jungen Leute sollen das in der Heimat tun können, unter den gleichen Voraussetzungen. Heute kann man gut reisen durch Europa als junger Mensch, aber zu Hause ist noch viel zu tun im Heimatland, für diese Jugendlichen vor allem. Und das geht seit Jahrzehnten so. Junge Menschen ihres Alters haben seit 10 Jahren einen Rückgang der sozialen Rechte und immer schlechtere Perspektiven erleben müssen. Uns geht es in unserer Region recht gut, wir dürfen das aber nicht vergessen, wie es anderen geht. Wir müssen über den Nationalismus hinwegkommen, von dem Sie gesprochen haben. Wir brauchen eine europäische Souveränität und wir müssen gleichzeitig akzeptieren, dass wir Verantwortung tragen als Regierung, jede Regierung, für bisweilen schwierige Reformen. Denn das ist unsere Pflicht. Wir müssen mehr europäische wirtschaftliche, finanzielle, bildungsbezogene, migrationsbezogene Verantwortung übernehmen, mit den Kriterien, die ich beschrieben habe. Wer nicht nach unseren Regeln mitmacht, wer nicht die gemeinsamen Regeln einhält, der ist nicht dabei. Wir müssen auf der Grundlage der Solidarität arbeiten, sonst kommt der Nationalismus weiter. Und noch ein letzter Punkt. Ich träume von einem Europa. Nicht die Nationalisten träumen von Europa. Monsieur le Président,
Herr Präsident, eine Stunde ist sehr schnell vorbeigegangen. Wir haben die Diskussionszeit beendet, es sei denn, Sie wollen noch etwas loswerden. Ich habe vielleicht eine Frage noch nicht beantwortet, oder? Ist da noch etwas offen? Bitte schön. Vielleicht noch 2 Fragen. Dort drüben und dann machen wir auch Schluss für heute. Alors, bonjour, Monsieur. Déjà, je suis impressionné par tout votre courage. Guten Tag, mich hat erstaunt, wie mutig Sie vor uns getreten sind und was Sie vorgetragen haben. Ich möchte eine langfristige Frage stellen. Was ist von der europäischen Staatsangehörigkeit zu halten? Ist man dann nicht mehr Spanier, Franzose, Deutsche oder was? Was kommt dabei heraus? Merci beaucoup. Lieber Herr Präsident, mein Name ist Niharika Prakash. Ich studiere Gesellschaftswissenschaften hier an der RWTH mit dem Schwerpunkt Politik und Theologie. Und ich habe eine kleine Frage wieder zu Europa und zu dem Begriff der europäischen Identität, von der Sie da immer wieder gesprochen haben. Und da ist meine Frage: Wie sollen Europäer eine gemeinsame Sprache finden? Wie soll es eine gemeinsame Identität geben ohne eine gemeinsame Sprache? Alors, nous allons donc finir par la nationalité et Ja, la langue. zum Schluss also die Staatsbürgerschaft und die Sprache. Wenn man an Europa denkt, in europäischen Kriterien denkt, und ich habe das mehrfach gesagt, und das knüpft an die Diskussion von vorhin über Universitäten und so weiter, an unsere Geschichte, da muss man auch an Übersetzungen denken, an Missverständnisse, Unvollkommenheiten. Es wird wohl nie eine europäische Staatsbürgerschaft geben, die an die Stelle der Staaten tritt. Wir brauchen ein europäisches Bürgerrecht als Ergänzung der nationalen Staatsbürgerschaft. Sie werden weiterhin Bürger ihrer Länder bleiben, gleichzeitig aber Europäer sein. Europäer und Deutscher oder Europäer und Spanier, je nach Präferenz. Das gehört zusammen. Und ich glaube nicht, dass das eine an die Stelle des anderen treten kann. In Frankreich habe ich den Begriff en même temps, gleichzeitig, verwendet. Das kann Europa stärken, meine ich. Ich habe nicht unbedingt ein föderalistisches Projekt vorantreiben wollen, denn ich glaube nicht daran, dass man bestimmte souveräne Entscheidungen einfach ausblenden kann. Die europäische Souveränität, wie gesagt, bringt etwas Zusätzliches zur nationalen Souveränität. Das ist eine Ergänzung. Und wir haben ein Interesse daran, eine europäische Identität zu bekommen, ein Bürgerrecht auf europäischer Ebene, eine Stärkung der europäischen demokratischen Diskussion mit Rechten, mit Präferenzen, mit Vorlieben, mit Europawahlen, die wirklich europäischer sind, mit wirklichen europäischen Wahllisten. Und Spitzenkandidaten, das kann sehr sinnvoll sein. Ein ausgeprägteres europäisches Bürgerrecht. Nicht so sehr mit einem Verweis auf den Nationalstaat. Man kann also vielleicht das europäische Bürgerrecht weiter verbessern als gemeinsames Bewusstsein. Wir haben das beim Thema Kernenergie gehabt. Das heißt nicht, das geht uns nicht an, das ist hinter der Grenze. Das ist vorbei. Das ist eine europäische Bürgerdiskussion, die geführt werden muss. Dann die Wahlen im Mai 2019, die Europawahlen. Das muss sich mehr auf das europäische Bürgerrecht stützen. Nicht nur eine rein nationale Debatte. Ich glaube an ein ausgeprägteres europäisches Bürgerrecht mit mehr Souveränität, mehr Demokratie und einer verstärkten Kultur, auch an den erwähnten Universitäten. Ich glaube nicht, dass das alles an die Stelle der Nationalitäten treten kann, der bisherigen nationalen Bürgerrechte. Das kann ergänzend wirken. Dann der Gedanke der Sprache. Man hat hier mehrfach geträumt. Es ist ja so, dass Europa seine Sprachen hat. In jedem europäischen Reich gab es eine vorherrschende Sprache. Latein war die europäische Sprache.
eine Zeit lang. Frankreich wollte das sein, Deutschland auch, in anderen Abschnitten der Geschichte. Ich habe nur einige Beispiele genannt. Sloterdijk, einer ihrer Philosophen, hat ein schönes Buch geschrieben über den Imperiumstransfer, die Übertragung von Imperien. Man hatte Europa stets in bestimmten Rechtsformen wie im Europäischen Reich durchdacht damals. Das Karolingierreich entsprach also damals diesen Vorstellungen. Eine Hegemonie wurde ausgeübt über andere. Solche Zeiten gab es, das Karolingierreich, Napoleons Herrschaft, das Bismarckreich und so weiter, Hitler. Es gab verschiedene Formen in unserer gemeinsamen Geschichte, wo etwas sich niedergeschlagen hat. Aber es war jeweils eine Hegemonie. Einer herrschte über andere. Die Europäische Union ist etwas Einzigartiges. Sie beruht auf einem Gleichgewicht. Niemand leitet sie. Man kann sich an die Spitze von Ideen stellen, aber in der Geschichte ist es halt so, dass man etwas auch übernehmen kann von anderen. So ist Europa entstanden. Und hier gibt es dann keine beherrschende Sprache dementsprechend. Manchmal ist es heute Englisch. Das mag paradox wirken zu Zeiten des Brexit. Es gibt wohl eine europäische Sprache, das ist die Übersetzung. Eine europäische Sprache, die Übersetzung in andere Sprachen. Alle großen Europäer waren auch Übersetzer. Die Kaffeekultur, die Kaffeezivilisation, die Spaziergänge, die Promenaden in den Großstädten auf den Boulevards, das waren Frauen und Männer damals und heute, die stets in einem sprachlichen Ungleichgewicht gelebt haben. Das ist Europa. Immer eine Form der Brüchigkeit, der inneren Brüchigkeit. Frau de Staël hatte im 19. Jahrhundert geschrieben, auch ein schönes Buch de l'Allemagne über Deutschland. Frau de Staël lebte mit Benjamin Constant zusammen, einem anderen großen französischen Schriftsteller, und sie sagte, wenn ich ein Gefühl nicht auf Französisch ausdrücken kann, dann suche ich im Deutschen nach einem Wort dafür. Das ist die europäische Sprache. Wenn man etwas nicht in der eigenen Sprache sagen kann, auch nicht in der Muttersprache, dann ist die vertraute Fremdheit einer anderen gelernten Sprache bisweilen hilfreich, ob nun Englisch, Spanisch, Italienisch oder Deutsch, dann kann das einem weiterhelfen, weil es auch ein Teil von einem selbst ist. Europa ist auch dafür da. Nie eine Nationalität, nie eine einzige Sprache, ein ständiger Zement, der uns zusammenhält. Die vertraute Fremdheit, die uns verbindet. Die Liebe zum anderen bringt uns zusammen. Wenn man also sagt, ich möchte, dass Europa so oder so aussieht und dann liebe ich es, das reicht nicht. Die Macht Europas, die Einzigartigkeit des Kontinents ist die Brüchigkeit Europas. In Europa haben wir immer dasselbe und immer wieder etwas anderes. Und das kommt zusammen. Es gibt viele Diskussionen dieser Art, viele werden noch kommen. Und immer wird es dabei Übersetzer geben. Und immer wird es Unübersetzbares geben. Es wird Missverständnisse dabei geben. Aber letztlich ist es doch so, dass bei diesen kleinen Unvollkommenheiten der Gedanke Europas vorangebracht wird, der Wille, vorwärts zu kommen. Das steht im Hintergrund und ich danke. Monsieur,
Monsieur le Président, ce matin, vous avez dit que vous espérez que ce prix Charlemagne ne soit pas un prix pour des achèvements dans le passé. Der Karlspreis sei nichts für die Leistung der Vergangenheit. Sie haben deutlich gemacht, dass das ein Preis für die Zukunft sein kann. Sie sind wirklich jemand, der einen beseelen kann. Vielen Dank, Herr Präsident.